Es kann was leben und streben, es kann was immer weben, in Freiheit nur gedeihen, in Freiheit hier nur sein. Das Ewelgeschöpfe, es kann nur der Freie sein, frei ist der Mensch gewohnt, wo soll der Mensch? Es kann was leben und weben, es kann was immer streben, in Freiheit nur gedeihen, in Freiheit hier nur sein. Das Ewelgeschöpfe, es kann nur der Freie sein, frei ist der Mensch gewohnt, wo soll der Mensch hier sein? Hallo meine, meine junge Frau, was ist denn das für uns? Der deutsche Mensch, ein Freie sein. Die gehören für den Bus hier, für die Freie zusammen. Der ganze Partnerstand ist alle für die Freie zusammen. Ja genau, das ist es. Das ist für uns der Freiheit und um uns zu sein. Und da vorne muss irgendeine Äxte sein. Wo? Da vorne. Da sind einige Hunterschaften vor. Die Polizei, die das nicht gehen, aber jede Menge. Ja, die sind halt die Zutbringer, die wir hier verliebt haben. Die sind außer von der Rute abgebogen. Ach so, die haben sie dann vereinzelt. Aha, damit hängt sie zusammen wahrscheinlich. Ja genau, kann sein. Können wir noch ein paar Aufnahmen machen. Und auf die hohen Pläne, wie zu zweit. Ein kaltes Wind, wie durch die Stadt. Man dreht mir dann die Hand so an. Um deine Zeit zu fangen, will ich dann. Ein bisschen, wie durch die Stadt. Die sind halt vor mir, so weit vor mir. Und wie durch die Stadt. Die sind halt vor mir. So weit vor mir. Hallo Freunde, ich hab schon Platz, Erik, ich hab schon Platz, genau, guck doch mal Die Tieren waren da drüben, das ist dumm, wie wir meinen Effektiv ausfahren Du bist doch fräkid, du bist doch fräkid, genau, du hast doch ein Stiefel unten dran So weit, weint weg von dir, du wirst marschieren, wenn du fließt Du warst da eh wie ein kleines Kind, hast alles geklappt, was man hatte Und oben heim die falschen Leute gerät Man hat dich lange genug gewahrt, vom Wald der sich ihre Schacht weistert Wo ist das Todo? So weit, weint weg, weint weg von mir Ja Freunde, es taucht immer mehr Polizei auf, auf dem Simons Platz. Einige Fernsehteams sind auch wieder da. Ich weiß nicht, wer das ist, aber das ist im Prinzip egal. Genau, wie ihr seht Freunde, hier ist mächtig was los. Jede Menge Polizei, aber jede Menge Polizei, ist hier vertreten heute. Hubschraub ist natürlich auch im Einsatz. Jetzt haben wir mal eine kleine Runde gemacht hier, Freunde. Ja. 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 Bisher immer Polizei aus Sachsen da, noch keine anderen erblickt, Nordrhein-Westfalen oder Berlin, alles nur die Polizei aus dem Freistaat Sachsen. Gehen auf, Freunde. So, jetzt sind wir wieder mal am Stand bei unserem Freund Jürgen, dem Kompaktmagazin. Genau. Der Rui ist wahrscheinlich noch weniger. Wo seid ihr? Segen! Segen! Lauter! Segen! Freier, steps Leo! determiniert doch leart nicht! Freier, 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 hipster, Freier, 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 Treine, Freier, Freier, Freier Natur, freier, Freier von der Pflicht, freier, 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 Da wo ich herkomme, wohnt 3.000 Menschen, immer daneben schon fünfmal so viel. 100.000 in der nächsten Großstadt und bald 4 Millionen in Berlin. Wir haben die letzten zwei Jahre gewartet, haben nach den Sechsen im Lotto gesucht. Sieben Nächte, die Woche zu wenig, gibt ein Flieger auf einer Achterbahn im Dauerflug. So weit gekommen und so viel gesehen, so viel passiert, dass wir nicht verstehen. Es wird nicht leicht, aber ihr schafft das schon, denn ihr seid nicht alleine. Hinter euch stehen 20 Millionen. Es war kein Zufall, damals im Osten, er war am Ende und die Zeit war verrückt. Dann dieses Runter und es fehlen die Worte, war alles anders mit einem Augenblick. Ich war nie gut im Wahrscheinlichkeitsrechnen, aber das hier hat mir so leid kapiert. Die Chance, dass wir uns wieder hier treffen, ging gegen Null. Und jetzt stehen wir hier, so weit gekommen und so viel gesehen, so viel passiert, dass wir nicht verstehen. Es wird nicht leicht, aber ihr schafft das schon, denn ihr seid nicht alleine. Hinter euch stehen 20 Millionen. Untertitelung des ZDF für funk, 2017